Auf mir war der ganze Motorblock drauf und ich war bewusstlos. Und dieser Engel zieht 70 Kilo, so schwer bin ich, aus dem Auto heraus. Ich weiß nicht, wie das gehen kann. Auf einmal bin ich in einen tiefen Frieden hineingekommen und alle Schmerzen waren weg und ich habe so zum Schaukeln angefangen und ich habe gewusst, Jesus steht rechts neben mir. Mein Name ist Carola, ich lebe in Pitten in Niederösterreich und bin mit 61 plötzlich Witwe geworden und habe einfach meine Chance gesehen auf ein neues Leben in einer Mission in Afrika. Habe dort 13 Jahre gearbeitet und hatte ein Nahtoderlebnis. Und das liegt mir am Herzen, das zu erzählen, weil ich da jetzt im Nachhinein weiß, dass ich Menschen, die sehr krank sind, was weitergeben kann. Also ich habe eine Frauenberufsschule aufgebaut, sind 90 Frauen jetzt und von der Mission aus dürfen wir nicht allein die Mission verlassen. Und ich musste dringend was einkaufen, habe schon meine Einkaufstasche in der Hand und gehe über den Hof und da ist die Sharon. Und ich sage, Sharon, hast du Lust mit mir einkaufen zu gehen? Oh ja, Mama. Und sie ist zu mir ins Auto, wir haben uns beide angeschnallt, ein dicker Range Rover. Und wir fahren los von der Mission, die Sonne hat geschienen und ich war vielleicht 5 Kilometer unterwegs Richtung Mukono in Uganda. Kommt ein Sturm und ein Regenguss und in diesem Regenguss ein Lastwagen voll mit Sand und fährt frontal in uns hinein. So, alles, was ich jetzt weiter erzähle, kann ich nur wiedergeben aus den Erzählungen meiner Schüler oder der Ärzte. Die Sharon war schwer, hat geblutet, weil das Gurt sie am Hals eine richtige Wunde gemacht hat. Und dann sind schon die ersten Leute aus dem Busch gekommen, die dann solche Autos ausrauben, weil die Leute sehr arm sind in unserer Umgebung. Und die Sharon hat zum Kämpfen angefangen und hat Mamas Tasche festgehalten und da kommt, ich sag jetzt, ein Engel mit einem Auto gefahren, ein Mann mit Krawatte, ein Afrikaner, hält an, holt die Sharon aus dem Auto, beruhigt sie, holt die Tasche aus dem Auto, tut sie in sein Auto und auf mir war der ganze Motorblock drauf und ich war bewusstlos und dieser Engel zieht 70 Kilo, so schwer bin ich, aus dem Auto heraus. Ich weiß nicht, wie das gehen kann. Aus diesem Motorblock, der mich vollkommen eingedrückt hat und alles gebrochen war, und legt mich in sein Auto, fährt mich ins Spital in Mukono und legt mich dort bewusstlos auf eine Bank. Der Arzt kommt, der leitende Arzt vom Spital und sagt, du, bring sie weg, weil wenn eine Weiße hier in meinem Spital stirbt, dann ist das Spital unter aller Kanone und die Leute kommen nicht mehr. Und der Engel sagt, ich habe meinen Job getan und ist gegangen. Und da ist meine Sharon aufgewacht und hat gesagt, wir müssen der Mama helfen. Und hat das Handy aus meiner Tasche genommen, in der Mission angerufen. Hilfe, Hilfe! Und es sind gleich 2 Autos gekommen, haben mich gepackt. Und die holprige Straße nach Kampala ins internationale Spital gebracht. Dass ich das überlebt habe, ist ja mir überhaupt ein Rätsel. Aber Gott hat beschlossen, das ist noch nicht Zeit. Ich kam da in die Unfallstation und ich bin erst am Abend um 7 Uhr aufgewacht aus der Bewusstlosigkeit, hatte eine schwere Gehirnerschütterung, eine Lungenquetschung, 4 Rippen gebrochen, der Oberarm gebrochen, das Schlüsselbein gebrochen, der Fuß gebrochen. Aber ich habe angefangen zu denken, wo bin ich und so. Und die Maria Brehan ist da gestanden, hat mich gestreichelt. Es wird schon gut, aber ich habe keine Luft bekommen. Und das ist immer schlimmer geworden. Und es war dann Nacht, sowas um 2 Uhr. Da habe ich gewusst, ich muss sterben, bin in eine Panik gekommen, meine Familie, schrecklich. Ich habe ja
Aber wenn man keine Luft kriegt und am Ersticken ist, das war ganz schlimm. Und dann auf einmal bin ich in einen tiefen Frieden hineingekommen und alle Schmerzen waren weg und ich habe so zum Schaukeln angefangen und ich habe gewusst, Jesus steht rechts neben mir. Ich kann nicht sagen, dass ich ihn als Person gesehen habe, aber ich war ganz sicher in diesem Schweben, Jesus steht da. Und dann habe ich meine Arme gesehen, die waren voll Pakete. Und ich sehe Jesus Hände, wie er ein Paket von oben dem anderen wegnimmt. Und das Schweben wird immer stärker, völlig ohne Schmerzen. Und zum Schluss sehe ich, wie er das große Paket aus meiner Hand nimmt und das Einzige, was ich gesehen habe, dass da drauf Family gestanden ist. Da habe ich gewusst, jetzt kann ich gehen. Und ich war sicher, ich sterbe jetzt. Und das war so schön. Ich habe schon auf mich drauf geschaut. Ich habe also irgendwas von meiner Person weit weg gesehen. Es war so wunderschön. Und dann kommt der schreckliche Moment, dass Türen knallen, Hold on und schreien und rufen und ein Schlag. Und da ist in der Nacht um 3 Uhr ein Spezialist für Lungensachen gekommen. Und das ist ein Wunder. In Afrika verlässt kein Arzt sein Haus in der Nacht. Und er war nicht stationiert im Krankenhaus. Also Wunder über Wunder. Der Arzt ist gekommen, hat da eine Kanüle hinein und Wasser und Blut ist abgeflossen und die Lunge hat sich wieder aufgetan und ein schrecklicher Leidensweg hat begonnen, weil die Lunge so kaputt ist, hat mich kein Flugzeug nach Hause geflogen. Mein Sohn musste kommen und viel Geld abladen und die Ärzte bestechen, dass sie mich haben mit Brussels Air fliegen lassen. Und ja, dann haben sie mich in Wien zusammengeflickt. Monate hat es gebraucht. Aber jetzt muss ich noch dazu erzählen. Ich war in der Reha 4 Wochen und ich habe die Arme nicht heben können. Ich konnte mich nicht frisieren, ich konnte die Zähne nicht putzen, ich konnte nicht gescheit essen. Aber da habe ich beschlossen, ich gehe nach Afrika zurück, um meine Schätze zu holen. Und habe meinen Koffer packen lassen. Das Nötigste braucht ja nur eine Woche. Und ich bin da 3 Tage und ich kriege meine Arme hoch, ich kann meine Haare frisieren. Es war unbeschreiblich. In 3 Tagen bin ich in Afrika gesund geworden. Aber es war einfach Gott, der wollte, dass ich in Afrika auf die Füße komme. Und ich war von Anfang an, wie ich in der Mission war, musste ich einmal raus in der Woche. Raus aus der Mission, raus aus der Mauer, die uns umgibt, die ein guter Schutz ist. Und ich habe so hinkend, wie ich noch war, einen Bushwalk gemacht, wie sonst, jede Woche. Und auf diesem Bushwalk, ich habe das erst im Nachhinein kapiert, sind die Leute von den Feldern gerannt gekommen und haben gesagt, Mama, du lebst, und haben mir in den Arm gekniffen, weil sie gedacht haben, sie haben einen Geist vor sich. Und ich glaube, das Zeugnis war ganz, ganz wichtig, dass ich wieder hingehe und sie erkennen konnte, die Mama ist nicht tot, die lebt. Ich bin dann natürlich 3 Monate geblieben und ist alles, ich habe keine Folgen aus diesem schrecklichen Unfall. Wow. Und das ist einfach Gott. Ich weiß, dass Gott an meiner Seite war. Und das sollte eigentlich jeden trösten, der dem Tod entgegengeht, der krank ist. Jemand noch nicht mit Jesus geht und ist im Sterben, ja, dann kann ich einfach nur sagen, er hat hoffentlich in seiner Familie jemand, der für ihn betet. Jesus ist da und Jesus rettet auch Menschen im allerletzten Moment, wenn sie nur Ja zu ihm sagen. Und das Ja, Papa, ist den Vätern so wichtig hier auf der Erde. Warum soll es Gott im Himmel nicht wichtig sein, dass ich Ja, Vater, sage, ich glaube an dich. Und dann steht er da, wenn ich sterbe. Er ist da, ganz sicher. Ja. Und wenn ich nicht mit Angst sterbe, sondern weiß, Gott geht mit mir, dann ist das Sterben, es gehört einfach zu meinem Leben dazu. Und es soll mir bewusst sein, ich sterbe eines Tages und Gott geht mit mir.
in das, was er uns verheißen hat, in ein neues Leben. Und so wie ich am Anfang in der Panik war wegen meiner Familie, auch die Familie kann ich ihm hingeben. Gott wird auf die Familie schauen. Das ist mir ganz klar. Was ich nicht in meiner Familie verändern kann zum Guten, Gott weiß es und gibt, so wie er mir eine Chance gegeben hat, Ja zu ihm zu sagen, mein ganzes Leben ihm hinzugeben, sogar meine Kunst, meine moderne Frau sein wollen. Ich habe es ihm hingegeben und er hat alles in ein Gleichgewicht gebracht. Und ich kann nur sagen, jetzt bin ich am Altwerden, es ist gut. Das Leben ist gut mit Gott.